Die Stabilität des Staates und der Demokratie hängt auch von Kommunen ab. Die kommunale prekäre Finanzkrise, Personalmangel, defizitäre Haushalte oder fehlende Investitionen in die Infrastruktur. Die kommunalen Nöte schwächen nicht nur unsere Demokratie, sondern auch das Funktionieren des Staates. Städte und Gemeinden finanzieren sich zu einem großen Teil aus der Gewerbesteuer, deren Höhe sie selbst bestimmen dürfen. Das bedeutet auch, dass selbst Nachbargemeinden miteinander konkurrieren, sagt der Wirtschaftsjournalist Uwe Ritzer. Bund und Länder sind nur dann nachhaltig stark, wenn Kommunalfinanzen stabilisiert sowie Bürokratieabbau, Verfahrensbeschleunigung, mehr Geld für Wohnungsbau und soziale Sicherheit gewährleistet sind. Vor allem Wohnen ist ein zentrales Thema für Bürgerinnen und Bürger. Werden sie hier verunsichert, schwindet ihr Vertrauen auf ein gutes Leben und nicht zuletzt in die Demokratie. Aber auch Klimawandelanpassungsmaßnahmen werden für Städte und Kommunen immer dringlicher. Wer selbst entsiegelt und auf eine natürliche Gestaltung setzt, gewinnt an Wohnqualität und leistet einen wesentlichen Beitrag zum Klimaschutz, heißt es oft. Versiegelte Böden, die wieder durchlässig gemacht werden, lassen das Regenwasser besser versickern und entlasten die Kanalisation. Dadurch können Überschwemmungen und feuchte Schäden vermieden und die Umgebung an heißen Tagen gekühlt werden. Viele solcher Beispiele vermitteln, dass auch die kleinste Tat nicht umsonst ist. Allerdings ist der Kampf gegen den Klimawandel eine globale Gemeinschaftsaufgabe und kein Privatissimum, so Uwe Ritzer. Die Verantwortung von der internationalen Politik und der Wirtschaft darf nicht auf die Einzelnen abgewälzt werden, auch wenn Unternehmen, Einrichtungen und Privatpersonen stolz auf ihre Beiträge sind. Dazu gehören beispielsweise die Unterzeichnung zu Klimastadtverträgen und verpflichtende Maßnahmen zur Erreichung einer klimaneutralen Stadt. In seinem Buch Der Ausverkauf: Wasser, Boden, Rohstoffe. Wer mit unseren Ressourcen Profite macht und was wir dagegen tun können, verweist Uwe Ritzer auf einen ungleichen Kampf von finanzschwachen Kommunen einerseits und verflochtenen Milliardenkonzerne andererseits. Und fordert längst überfällige staatliche Milliardeninvestitionen in Regenrückhaltesysteme sowie ein dringend notwendiges nationales Wassermanagement. Stattdessen stehen Elementarversicherungen im Fokus, die jeder und jede Einzelne tunlichst abschließen sollte. Kaum jemand widmet sich den Verteilungskämpfen, die hinter den Kulissen zwischen Unternehmen und Kommunen stattfinden. Schon bald wird dies jeden von uns direkt betreffen. Wie schnell es geht, zeigte sich bereits am Thema Gas und Strom.